Musik Kaum eine andere Landschaft im Herzen Europas hat derart viele Highlights zu bieten, wie der Nationalpark Hohetauern. Musik Österreichs höchste Berggipfel, Großglockner und Großvenediger, findet man hier. Ganz klar, dass diese Region besonders für Wintersportler interessant ist. Musik Die pure Lust am Winter, das verspricht die SkiArena Wildkogel. Mitten in den Kitzbühler Alpen und gleichzeitig im Herzen des größten Naturschutzgebietes Mitteleuropas. Die Region bezeichnet sich als das wahrscheinlich freundlichste Skigebiet Österreichs. Und zu Recht, das lustige Maskottchen Kogelmogel entwickelt Bärenkräfte, damit die Ferien für groß und klein zum prickelnden Erlebnis werden. Im Kogelmogel Kinderland und Kinderclub direkt beim Aussichtsbergrestaurant ist den ganzen Winter über der Bärlos. Ausgebildete Kinderskilehrer, ein Kinderparcours mit sicheren Pisten, Förderbändern, Skikarussell sowie ein eigenes Kinderrestaurant ziehen dem Winter das schneeweiße Fell über die Ohren. Schneeminis ab zweieinhalb Jahren tummeln sich im Kogelmogel-Gästekindergarten des Aussichtsbergrestaurants unter liebevoller Aufsicht. Neukirchen am Groß Venediger und Bramberg am Wildkogel bieten für jeden Urlaubsanspruch ein gemütliches Zuhause. Zur gepflegten Gastlichkeit gesellt sich ein winterweises Sport- und Spaßprogramm auf und abseits präparierter Pisten und Läupen. Skifahren, Borren, Langlaufen. In der Skiarena Wildkogel spürt man den Winter mit allen Sinnen. Von Dezember bis in den Frühling herrschen in der Skiarena Wildkogel ausgezeichnete Schneebedingungen, die durch neue Beschneiungsanlagen auch im Frühjahr makellos bleiben. Mit der topmodernen Kabinenbahn auf dem Wildkogel hieft man sich in kürzester Zeit in luftige 2100 Meter Höhe. Noch weiter bergauf geht es Richtung Frühmesser und Braunkogel. Breite, sonnige und freie Abfahrten jenseits der Waldgrenze, Tiefschnee-Reviere, Border-Cross-Strecken und Buckelpisten. Übersichtliche Familienhänge und konditionfordernde Talabfahrten nach Bramberg sowie Neukirchen bringen hier Groß und Klein Einsteiger und Profis in Fahrt. Und zum Auftanken und Verschnaufen vom Wintererlebnis kehrt man in urigen Skihütten und Sonnenterrassen ein. Die 200 Kilometer lange Pinska-Läupe wurde vom ADAC mit vier Sternen ausgezeichnet. Um Längen voraus ist hier auch das Rodelvergnügen. Auf der wahrscheinlich längsten Rodelbahn der Welt. 14 Kilometer Länge und 1300 Meter Höhenunterschied. Das bringt Fun ohne Ende. Auf vier Pfoten und Hufen durch den Winter geht es mit Schlittenrunden, Pferdekutschen und beim Winterreiten. Ein weiteres Highlight sind die regelmäßig stattfindenden Husky-Rennen. Erreichbar ist die Skiarena Wildkogel von Norden kommend über die Autobahn München-Innsbruck aus Fahrt Kufstein-Süd Richtung Kitzbühl und weiter bis nach Bramberg und Neukirchen. Wann kommen Sie?